Und das war jetzt Nummer 8. Warum haltet ihr nicht an und schaut, was ich habe, amici? Wer weiß, es könnte das sein, was ihr braucht. Und mein Gaul, wohin dir? Und darf ich bitten, Niki? Messere. Romulus, ich komme. Dreht mich dahinter. Andiamo! Oh, aspetta. Wer ist da hinten? Ist das der Doktor? Nein. Kein Schwanz daheim. Oh, oh. Aha, ich seh's schon. Da drin sind die Buben. Ruhig. Pyramide Cestia. Der ist drum da. Warte mal. Was geht denn da? Unter Einfluss des Borgia-Turms. Der da drum. Ja gut. Der Romulus. Donnerturm. Und ich glaub, wenn ich mich recht entsinne, dann brauchen wir sechs Teile. Eines Keys. Oder so. Oh, Scheiße. Wölfe unter den Toten. So, jetzt greif ich da durch die Gruft, durch die staubige. Ja, bin ich gesucht. Wobei, da in der Gruft geht, da sucht dich keiner. Ja, du ja. Der Schatten in der Gruft. Kommt genau richtig. Mein Taschengeld muss ich noch ein bissel aufbessern. So, ich sag mal, rechts uff, oder? Und wie schaut's aus? Wollt ihr raufen? Bereit, warte. So, die nächste Kiste. Ja, so was wird doch immer eine ewige Hopserei. Bis du wieder durch bist. Hey, aber meine Framerate bei über 200. Das letzte Mal war's bei 30 bis 60. Ein Terrakottagefäß, jawohl. Also meine Brunzen. Eine Taschentoilette. Und wollen wir schon naus? Ezio braucht ein bissel mehr Action. Ja, möchtest du oder möchtest du oben? Und da drin, also, wart einmal. Geh mit durch. Ein Checkpoint, oh Gott. Schau dir die so. Ich sag dir eins, der wird grätlich. Da ist ein Pfandl, schee, brauchst du das? Wenn schon da ist. Der dritte Banner von 101. 101 Dalmatiner. Die such ich dann noch. Pass auf. Der Plan ist wahrscheinlich da oben. Aber dann. Und der Weg da unten? Geh mit durch, ne? So, da bin ich jetzt. Bei den nächsten Kisten. Also laut Kart müssen die mir da hinten. Da bin ich da wieder. Aha. Hey, somit bin ich net auf der Spur, ha? In die Rotbuam. Eine Münze vom Vlad dem Pfähler. Wer kennt ihn nicht? Der gute Vlad, mein bester Freund. Also, da drin geht, da kannst du dich schnell mal verrennen. Aber wir machen reiche Beute. Ein grüner Jaspis. Den verschenk ich dir schon. Ja, bitte, da geht ganz durch. Möcht ich ganz oder möcht ich da oben? Oh Gott, da wieder nach oben. Da, Wiggerl. Da in der Gruft nix. Wobei, ein Schatz. Ich mein, ein Schatz ist ein Schatz, oder? Und ein Glasl mit Blutegel ist ein Glasl mit Blutegel. Ich mein, wenn du mal einen Hunger hast, dann hast du was zum Fressen dabei. Wo pfeift denn der? Innerhalb von 8 Minuten. Ich glaab des selber nik. Aha, wie schaut du aus? Oh Gott, Ezio. Hätt ich behaupt, du möchtst obi. Schaut des aus, oder? Und des do? Der Traualtar. Aber Ezio, wer möcht nobi? Bist du noch drunter oder möchtst du eine? Geht's weiter ui? Ja, nik, oder? Er möcht mit umi. Mit Schwung hinein ins Labyrinth. Oh Gott. Keine Karte verfügbar. Trifft sich ganz gut. Kein Navi und keine Karten. Da konnt ich grad auf die Nasen verlassen. Aber wieso? Es wird grad einen Ausgang geben, oder? Hey, da kommt die groß aus. Was hast denn du? Oben herum. Da drin ist die Final Gate Katapulten. Ihr Wölfe, wo seid's denn? Auf jeden Fall ein kleiner Schatz. Moment, geh mol zurück. Ich lauf da in die. Ich glaub, aus der Gruft komm ich nie wieder raus. Wahrscheinlich werd ich die ganze Aufnahme da drin verbringen. Und Katharina wird sich freuen, wenn ich so dreckig zurückkomm. Wo bist du? Ich suche die, die den Romulus-Kult anführen. Ezio, lass mich raten. Die nächste Kletterpartie. So, ich sag mal, über das Kreuz lauf ich, oder? Und hinten aussi. Zu meiner Freude. Irgendwelche Schätze? Nein. Was haben wir da, Goshi? Ein gut Supperl, schon, oder? Eine Suppe à la Romulus. Da weiter Balken. Aber wie kummt man widder da uffwi? Das war hier die Frage, da is. Da geh ich uffwi. Und Ezio, so schwing dein Ding. Tommy. Jawohl, etwas. Wenn sie mir das erlaubt. Und das war die Abkürzung. Perfekt. Ein Rückweg, wenn ich falle. Aber wir fallen nicht. Also, da bin ich rum. Da is immer die Klunker da. Ich reit die außer. Wie schaut's aus? Schafft er das? Muss, oder? Ein echter Auditore schafft das. Oh Gott, mehr Labyrinth oder was? Schaut das aus. In die Richtung? Nein. Lauf nach vorn. Aber da komm ich zurück. Und, ist doch gut? Schaut gut aus. Jetzt aber. Kemmen die Kinder aus dem Loch krochen. Höre uns, o Romulus! Was soll mit diesem Eindringling geschehen? Hört nicht hin! Die Borgia sprechen durch ihn. Kein Gott. Romulus sagt, du musst sterben. Du blöder Hammi. Hätt er abgestochen. In den lausigen Köter. Und? Das Hundegesindel? Ja, eine Leiter. Ein Komfort. Ich werde dein Ohr als Trophäe behalten. So, er ist gefallen. Und er holt auch nimmer. Aber wo möcht er hin? Möcht er da oben? Da ist mal besser, ha? Da noch drum. Jawohl, wie. Hat er wo? Auf ihn! Ich kann ihn nicht sehen. Und, möcht er mehr oder was? Dann geh ich da um. Und, Kumpel, Problem oder was? Und das Problem war gelöst. Der is schon fort. Ich bin aa fort. Toll, G. Das war die Schadenfreude. Wir wollen doch nur helfen. Komm, ich tu helfen. Ich helf da. Stirbst du. So, das hat mich da gedroschen. Mit voller Eleganz. Komm, Freundchen. Da, ihm nach. Verdammt, ich verliere. Du lausiger Köter, hau ab. Ned, gefunden. Da. Ich sehe ihn nicht mehr. Sag mal, Kumpel, du bist ein bissel lästig, ha? Hab da! Ihm nach! Und, was möcht jetzt? Warte mal. Mein Messerlein. Mit mir ausprobieren. Sauber! Er läuft direkt auf die Kaserne zu. Und, gelangt der jetzt? Ich geh jetzt. Denn wir mussten so aussehen. Ja, was haben wir denn da, G? Eine Schatzkammer, jawohl. Das hätt der Ezio gern. Und zusätzlich kriegen wir den zweiten Teil vom Key. Und er kehrt nach Rom zurück.